So, Deli, das sind wir wieder. Neue Folge Long Dark. Ich habe genächtigt, ich habe mich auskuriert, ich habe, ja, was mir ganz schwer fällt, einiges weggepackt, was ich vermutlich nicht brauchen wird. Wobei, das weiß man eh nicht sicher. Ich gehe jetzt zurück. Ich glaube, ich gehe wieder hinten durch. Das ist dort relativ gut gegangen. In der komischen Werkzeuglagerschuppen. Zu der Schmiede. Ich hoffe, ich kann die Schmiede in Betrieb setzen. Oder auf Arbeitstemperatur bringen. Mit den 120 Grad, nachdem ich bereits schon alle Kohle verheizt habe. Das war vermutlich dumm gewesen. Ja, im aller Worst Case müsste ich entweder zurückgehen. Ich meine, es irgendwo Kohle gehabt. Vermutlich sogar auf die andere Map, das möchte ich eigentlich vermeiden. Finde ich da noch irgendwo ein bisschen Kohle? Gut, vielleicht langt es ja ohne Kohle dort. Wir werden es sehen. Wenn ich es nicht auf Betriebstemperatur bringe, im Worst Case, müsste ich halt einfach neu laden. Was relativ scheiße wäre. Zwei Wölfe, mal schauen, ob der hinten durchpirschen kann. Was relativ scheiße wäre, aber also. Machen wir das halt nochmal, das ganze Action. Das würde ich dann natürlich offline machen. Bis ich wieder dort bin, wo ich jetzt bin, oder wo ich dann bin, wenn ich feststelle, dass ich den Ofen nicht mehr genug heiß anbringe. So, genug wenn, was wäre, könnte, hätte, möglicherweise. Jetzt gehen wir zuerst mal retour. Am toten Wolf vorbei. Munition gibt's ja auch massenhaft, wirklich. Da würde ich aber, ich glaube, ein paar Tage damit verbringen, das Gewehr wieder auf Vordermann zu bringen, wenn das pro Einsatz nur 3% bringt. Oder ich laufe direkt weg. Wäre natürlich so aus dem Abwechslungsgedanken durchaus attraktiv. Aber ich weiss, der hat sich zwei Wölfe. Und vielleicht kommt dort auch irgendwie vorbei. Was ich eigentlich auch witzig finde in dem Spiel, ist, dass der Bär immer ein bisschen so ein bisschen dort auftaucht, wo ich gerade bin. Das ist jetzt dreimal völlig verschiedene Orte gewesen und eigentlich über, ich meine, das sind jetzt zwei Maps weg, die ich das letzte Mal gesehen habe. Sehr ein wanderlustiger Bär auf jeden Fall. So muss ich laufen. Aber ich muss echt, ich tue mich jetzt echt nicht mehr so mit Nahrung und Gegenstände vollpacken, wenn ich da unterwegs bin, weil man sieht ja durch immer die Nebenquests, die es gibt, findet man ja auch immer wieder Nahrung und Ausrüstungsgegenstände. Also es ist echt krass, dass das so lootmässig rum ist. Es gibt ja verschiedene Schwierigkeitsgrade, also es ist durchaus möglich. Das Wolfet. Durchaus möglich, wenn man ein bisschen einen schwierigen Schwierigkeitsgrad hat, dass dann... Oh. Dass dann eben ein bisschen weniger los ist. Dort oben ist er. Ah. Jetzt komme ich nicht durch, Sackgasse. Komm ich nicht durch. Es klingt nach einem gebrochenen Knöchel, aber... Ei! Ja. Finde ich soweit aber okay. Ich mache jetzt, ich speichere mal und dann mache ich gleich noch schnell eine Tour rundum um die Hütte. Vielleicht finde ich noch Kohle. Und vielleicht ist es natürlich völlig sinnlos, dass ich da. Was liegt denn da? Das ist einfach verdreht. What have we here? Und vielleicht auch bei den Flüstertypen. Das müsste ja eigentlich da hinten irgendwo sein, oder? Da haben wir es. Das ist das Symbol von der Flüsterer. I've been looking for you. I need Oh, to drop cool. something. Das könnte durchaus hilfreich sein. So, Deli, das sind wir wieder. Wenn ich jetzt noch wüsste, wo ich meine ganze Ware abgeladen habe. Ich glaube, das war dort hinten gewesen, den Spind. So, Brandbeschleuniger, volle Pulle. That should do it. Let's do this. Okay, jetzt ist es bei 170 Grad. Was muss ich jetzt machen, um den zu reparieren? Kann ich einen Pelz mit? Okay. Ja, was muss ich denn jetzt konkret machen? Muss speichern. Ich bin jetzt gerade wieder überfordert. Ja, schau jetzt der Foto, cool. Quest, der brennt jetzt unendlich, aber wie macht denn das jetzt? Ah, da, Speerspitze. Ich brauche Metallschrott und den Hammer. Wo habe ich den Hammer jetzt angetan? Oh mein Gott, habe ich dort die Werkbank da? Ja. This pack is getting kind of heavy. Metallschrott. Oh mein Gott, wo habe ich Metallschrott? Oh je, Metallschrott. Mal schauen, ob ich sonst noch etwas abladen kann. Metallschrott, ich brauche noch Metallschrott. Mag es sein, dass ich da draussen habe ich noch ein grosses Lager. Und sonst zerlege ich halt irgendetwas. Da. Zwei lange. Oh, das muss ich noch unbedingt auch noch ausprobieren. I'm gonna have to leave something behind. Ich muss jetzt wirklich mal schnell testen, was ich damit eventuell reparieren kann. Ich glaube, das Gewehr kann man nur reinigen. Und die Axt schärfen braucht ich den Wetzstein. Nein, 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 nein. Ei, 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 ei. Panik. Ich repariere mit dem. Was mache ich dann mit dem super tollen Werkzeugset? Herstellen, Reparatur von Dingen. Ich weiß es nicht. Too heavy. Egal. Jetzt machen wir zuerst mal das Speer fertig. Guess I can add blacksmith to my growing list of skills. Let's hope I don't have to put this spear to the test. Interessant, hm? Dass so ein Ding, da kann man echt coole Sachen herstellen. Good to know. Quest, jetzt habe ich nicht aufgepasst, was muss ich jetzt machen? Kehre zurück. Dann hat sich das erledigt da hinten. Fressen wir uns noch zu Tod. So, ich schau mal noch schnell, was kann ich noch loswerden. Das nehme ich alles mit, das auch. Da ist nichts. Da ist nichts wirklich Schweres dabei. Der Hammer lasse ich da. Das auch. Ich könnte höchstens noch schauen, ob ich die Taschenlampe kann reparieren. Wo ist sie jetzt? Nö, ich brauche keinen Metallschrott. Na gut, also, speichern. Heute. Ja, dann gehen wir da wieder in den Süden. Wie heisst das? Wartungsplatz? Was wird ich da gewartet? Ich meine, das Einzige, was da hat, ist eigentlich die ganze Eisenbahngeschichte. Aber da müsste ich ein Gleis haben da oben und sonst macht das wenig Sinn. Mittag schon relativ müde, also rennen lieber nicht. Müssen wir halt ein bisschen im Slow Motion zurückgehen. Aber wenn ich rede, bin ich noch müde und ich möchte wirklich vermeiden, dass ich da unterwegs schlafen muss. Da haben wir noch geballert. Ah genau, das war da der radioaktive Wolf gewesen. Mal schauen, ob der Metti noch da ist. Wahrscheinlich ist er weitergezogen, damit er das seine unheilsvolle Botschaft an anderen Orten verkünden kann. Ich schaue jetzt gleich nochmal, was dort hinten ist, weil ich habe irgendwie das Gefühl, wir kommen da nicht mehr retour. Gut, wir weiss nie. Nochmal ein Zug, das wäre ein Zug 4 oder 5. Krass. Da hat es einen Zettel, ich gucke drauf und komme nicht hin. I could use this. Grundsätzlich ja. Aber ich habe eh schon meine super schweren Händchen. Und ich würde jetzt nicht noch mehr Gewicht einladen. Dann auf der anderen Seite, damit der fette Arsch von McKenzie nicht den Zettel blockiert. Denn so hätten wir da wieder ein neues Geheimversteck gefunden. Aber nicht da. Nein. Gehen wir jetzt mal davon aus, dass dort nicht noch etwas ist. Wetter macht mir jetzt ehrlich gesagt gerade ein bisschen Sorgen. So schnell, wie es da pustet, dass so ein Blizzard kommt. Ich überlege mir gerade, wo ich den am besten muss vielleicht gleich noch in die Hütte von denen. Gut, das mache ich eh, wenn ich auf dem Ritter bin, da aufs alte Haus von dieser kuriosen Familie gehen schauen. So, da sind wir wieder. Ohne Bär hoffentlich. Wieso ist er jetzt so lang unterwegs? Bruch ist nichts, das ist wahrscheinlich auch Gegenwind. Da hat sie wirklich nichts mehr auf dieser Seite. Oh je, oh je, oh je. Jetzt haben wir so Glück gehabt mit dem Wetter, aber jetzt ist es, glaub ich, wirklich vorbei. Mal speichern. Und dann tue ich mich auch grad mal verabschieden in dem Sturm, der sich da am Zusammenbrauen ist. Und bis zur nächsten Folge. Tschüss.